Gibt's überhaupt irgendjemand in der Schweiz, wo? Ah ja! Ja, hier! Der Zecki! Der Zecki, ich habe ja in meiner Vergangenheit schon das ein oder andere Mal so ein bisschen, oder das ein oder andere Mal mir so ein bisschen, ja, für sich ein bisschen negativ zum Zecki geäußert und gesehen, er macht seine Memes und so, sind gestohlen, seine Memes sind nicht von ihm selber original, sondern sie einfach irgendwie zusammen gestohlen und so ein bisschen. Das ist nicht nice, was er macht mit seinen Memes. Das stehe ich immer noch dazu und das ist gefühlt immer noch genau gleich, obwohl ich ihn nicht mehr verfolge. Aber, was ich muss sagen, er hat da letztens Sucuk Würstli selber auf den Markt gebracht. Ich weiß nicht, ob sie überhaupt Würstli. So Würstli wie in der Hose. Leck mir was. Nein. Sehen wir überhaupt Würstli? Ist ja egal. Aber auf jeden Fall bietet er Sucuk Wurst an, weil es in der Schweiz das noch nicht gegeben hat. Oder eine gute Sucuk in der Schweiz noch nicht gegeben hat. Finde ich eine geile Sache. Finde ich eine geile Sache. Er macht mal etwas anderes. Bietet einfach eine fucking Wurst an. Hat sich da mit einem Schweizer Metzger zusammen da, dass die Qualität vom Fleisch gut ist. Da muss ich sagen, Credits Zecki, wenn du das siehst, da hier eventuell mal auf YouTube oder so auf meinem zweiten Kanal. Wenn du das siehst hier, Zecki, dann sehr, sehr geil. Ich finde eine geile Sache und eben, das mit den Memes und so ist ja auch Geschmackssache oder von mir ist das einfach nicht so eine nice Aktion. Aber das da hier, jetzt muss ich wieder noch nicht sehen, das bewerte ich nochmal separat, aber ich habe gesehen in den News und so, dass du jetzt eine Sucuk Wurst anbieten und das ist nice, das ist cool. Sucuk kann man machen. Ich habe selber noch nie richtig probiert, muss ich sagen. Wo gibt es die Wurst zu kaufen? Weiss das jemand hier im Chat? Weiss das jemand, wo es die Wurst zu kaufen gibt? Ah, scheiße, nur in Basel. Ja, es gibt zwar nur vorerst nur in der Migros in Basel zu kaufen, aber eventuell bin ich demnächst wieder mal zu Basel oder so. Dann ziehe ich mir so eine Wurst vom Zecki. Nicht seine Wurst. Wenn ihr das richtig verstanden. So, Abend miteinander, die eine da, habe ich was verpasst? Ja, du hast den ganzen geilen Stream verpasst. Spaß. Also Zecki featuring Efe Sucuk. Let's go, baby! Orientalische Beat. Bissle. Ich weiß nicht, wie das Instrument heißt. Komm, machen wir uns nicht vor. Ich habe keine Ahnung von Musik. Erstmal, wer kennt's nicht? Anstatt die Iced Out Rollie hat man einfach Sucuk umarmt. In Zeiten von Umweltschutz, von Klimaschutz, wo man von Food Waste ist scheiße oder von ja, zu viel Fleisch essen ist nicht gut für die Umwelt, vor allem Rindsfleisch. Der Zecki, der schießt da drauf, macht erstmal Armband, Digga. Ich habe ein neues Armband Sucuked out, Alter. Aha. Sucuk, Sucuk. Sucuk, Sucuk. Ja. Bada bong, bada bang. Dann bis jetzt nicht schlecht. Ich finde das noch nice. Bada bong, bada bang. Bada bong, bada bang. Bada bong, bada bang. Sucuk, Sucuk. Sucuk, Sucuk. Sucuk, Sucuk. Sucuk, Sucuk. Bada bong, bada bang. Bada bong, bada bang. Bada bong, bada bang. Bada bong, bada bang. Sucuk ist, glaub ich, so eine, es heisst da drauf, orientalische Wurst, ich glaube so eine türkische Wurst. Ich bin mir nicht sicher, ob es türkisch ist, aber es ist auf jeden Fall eine Wurst aus dem Osten. Eine Wurst aus dem Osten. Ja. Ich fahr vor in meinem AMG. Einer ist um die Welt, ich Oh Mann. Also, auf jeden Fall, es hat gut getönt. Es hat gut getönt. Es tönt bis jetzt gut. Muss ich sagen. Um die Welt, ich kann alles sehen. Kein Radio, nur die Schrifteli. In meinem Leben nur eins, was mir wichtig ist. Sucuk, Sucuk in der Blutbahn. Der Tag kommt nie, wo ich genug kann. Iss sie gern. Sucuk in der Blutbahn. Bro, geh mal deinen Blutwert kontrollieren, weil das ist auf jeden Fall ungesund. Mög sie gern, lübt der Salami, möchte gern. Sie stinkt aus dem Mund, sie hat Mundgeruch. Mir gleich, es duftet nach Sucuk. Sucuk, Sucuk mit Yumurta. Kille wie Telekom Mama. Sucuk, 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 Sucuk. Geiles Video. Geil produziertes Video auf jeden Fall. Sucuk, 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 Sucuk. Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, der Rapper. Bada bong, bada bang. Bada bong, bada bang. Bada bong, bada bang. Bada bong, bada bang. Ich bin süchtig Ich glaube, der Rapper hat nämlich auch falsche Supreme Cap an. Ist ja egal, aber dass man gesehen ist. Ah! Und der Zeki hier mit dem Dennis Outfit am Start. Let's go, baby. Nice. Noch in einem klaren Leige. Gib mir Rind und das Kalb und ich dreh dir rein. Zieh's dir rein, direkt in die Vene. Sucuk ist ein Teil von meinen Genen. In der Schule alle Kids wollen den Sugus. Nur Ufuk und ich wollen Sucuk. Ich schaff hart, bald ist Zahltag. Ich iss Parmak, zeig dir mein Parmak. Sie träumen von Geld und Bling Bling. Millionen vom Konto, kein Ding Ding. Sie merken nicht, dass sie nur Mucke sind. Ich träum davon, dass ich ein Sucuk bin. Sucuk, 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 Sucuk. Finde ich gut. Bada bong, bada Nice. Ist gut. Bada bong, bada bang. Bada bong, bada bang. Bada bong, bada bang. Muss sagen, also guter Song bis jetzt. Schreib mal. Guter Song bis jetzt, aber eigentlich, seien wir mal ganz ehrlich, eigentlich ist es uns doch auch eine Wurst, oder? Gut, können wir abbrechen mit dem Stream, mit dem Witz. Privat, natürlich privat würde ich wahrscheinlich, nee, privat würde der Song auch nicht pumpen. Würde der Song wahrscheinlich, nee, für den Song nicht pumpen privat, aber produziert und so, gut gemacht. Gut, ja, auf jeden Fall würde ich sagen, ich gebe mal Like, auf jeden Fall, nice Song und da wollte ich jetzt gerade doch mal sehen, hier, Homepage, Zekis Original, hier, Sucuk, let's go. Hier geht es um die Wurst, denn diese Sucuk hat es in sich. Ja. Nice Webseite, Sucuk, cool, ist gut gemacht, Sucuk. Geile Sache, gute Idee. Wenn ich mal zu Basel bin, dann ziehe ich mir auch so eine Karte und dann snacke ich mir auch noch direkt die paar Cumuluspunkte ab. Let's go. Ja.